Nach den ganzen sonnigen und frühlingshaften Tagen, die sich durchaus auch mal für einen Frühlingsflirt eignen, muss allerdings der Sonnenschirm wieder weggepackt werden und gegen einen Regenschirm ausgetauscht werden. Denn der Tiefdruckeinfluss gewinnt ab Sonntag wieder Oberhand. Und wir sehen es auch zur Wochenmitte, haben wir es mit einem Genua-Tief zu tun, das vor allem den Südwesten von Deutschland mit kräftigen Regen und auch mit Schneefall beeinflusst. Aber am Donnerstag setzt sich allmählich von Skandinavien her Hochdruckgebiet Jasper bei uns durch. Zunächst ist die Strömung noch auf Ost, da kommt noch kühle Luft daher, aber dann dreht sie auf Südost bis Süd, es wird föhnig. Und am Sonntag beeinflussen uns dann von Südeuropa her wieder Tiefdruckgebiete, vor allem den Süden von Deutschland. Und genau aus Südwesten kommt auch die Luft zu uns. Hier haben wir Wassertemperaturen, die um ein bis drei Grad über den Werten liegen, die normal sind für die Jahreszeit. Die Luft kommt also schon mal grundangewärmt bei uns an, womit es immer milder werden kann. Am Donnerstag haben wir in der Mitte noch unbeständig von Norden hier bis in den Südosten hinein kompaktere Wolken. Auch einzelne Schauer, aber im Osten und auch im Westen kann sich schon sehr gut die Sonne durchsetzen. Und wir warten Tageshöchstwerte von 6 Grad im Nordosten bis 14 Grad im Südwesten. Und dann kommt der Freitag und auch das Wochenende. Und vor allem der Freitag bringt uns astrein sonniges Wetter. Da kann man auch mal mit dem Vierbeiner Frisbee spielen. Wir haben perfekte Wetterverhältnisse und bis zu 15 Grad im Westen verbreitet Tageshöchstwerte im zweistelligen Bereich. Am Samstag dann erwarten uns im Süden mit dem Südföln über die Alpen hinweg bis zu 17 Grad. Und es bleibt vornehmlich sonnig, aber am Sonntag wird es dann unbeständiger, da kommt im Süden Regen auf. Es ist vorerst noch warm und dann im Verlauf der kommenden Woche kühlt es allmählich wieder ab. Der Tiefdruck-Einfluss nimmt zu, nur ganz im Norden, da wirkt immer noch ein Hochdruckgebiet über Skandinavien. Hier bleibt es trocken und freundlicher.